Bin ich? Boah, das sah ja schön aus, Wahnsinn. Bin ich hier bei dir? So, Ach, hier. guck mal, hier ist dieser komische Moschopf, den ich zücht. Gegrilltes Filet. Oh, nee. Ah, geil, ich sehe mein Toten-Ding. Hab ich hier gerade. Ey, guck mal, hier, ich hab hier gegrilltes Filet. Ja, dann gib ihn das mal. Ne, mach du das, dein Scheißviech. Sag mal, was geht hier ab? Hab's hier hingeworfen. Nee, hab's doch nicht hingeworfen. Jetzt hab ich's hingeworfen. Oh Mann, was ist das hier? Oh, warte mal. Ich kann ja meine Leiche abhauen, wa? Und in einer Minute. Erik, Mann. Ach mein Gott. 1 Minute. Krieg ich niemals hin. Wo ist es? Ich hab gesagt, despawnt nicht. Oh, ey, fuck, Erik, ey. Warum machst du mich nur so fertig? Ja, ich hab ja keine Lust zu machen, das denke ich. Ich wollte es umbringen für Essen. Das bin ich gelassen. So, zack. Ah. Gibt bestimmt irgendwie einen Knopf, dass du freies Platzieren hast oder sowas. Ah. So, gut. Jetzt können wir ihn umbringen. Na gut, das mit dem Pfeifen, das klappt alles nur so. Jetzt will ich doch gerne mal darauf zugreifen, bitte. Okay, ich kann schon mal aus- und anmachen. Wie sinnlos. Ich kann da wirklich einfach nicht drauf zugreifen. Verstehe ich echt nicht. Nervt mich. Oh ja, stimmt. Ich kann ihn auch irgendwie hier mal losschicken, irgendwas machen lassen. Was war denn das für eine Scheiße? Oh, fuck. Erik, Alter, diese Optionen, die sind richtig heftig hier. Welche Option? Von den ganzen Viechern. Was ist das denn jetzt? Übertrage Einstellungen auf Morshops in der Nähe. Okay, ja, der Morshops, der sammelt jetzt Sachen für uns. Das Ding ist, ich kann wieder nicht auf sein Inventar zugreifen. Was ist denn das für eine Taste auf der Dings? Tastatur. Wenn man das aufmacht? Ja. E? E. E, ja. Ganz normale Benutztaste quasi. Ey, geil, der kriegt Samen aus den Dingern raus. Kann ich noch eine andere Taste machen? Was macht denn der jetzt? Er frisst einfach alle Dinger weg, die sinnlos. Ich hab dich irgendwie markiert. Scheiß drauf, der Moschop ist kacke. Ich hab dich so markiert, dass ich irgendwie über die ganze Map sehe, wo du bist. Über 320 Meter sehe ich deine komplette Markierung. So gut, ne? Ich weiß nicht, wie ich das mache. Ah, scheiße, ich hab ja kein Movement. Dieses scheiß Viech hat überlebt. Ein Speer. Das Vieh schwimmt schneller als ich laufe. Schneller als ich schwimme. Ungefähr. Ich muss hier mal was an den Einstellungen verändern. Irgendwas stimmt da hier nicht. Dass man Laufgeschwindigkeit nicht skillen kann, ist geisteskrank schlecht. Weapon Attachment, Reload, aktiv. Was wird sich nochmal? Er hat mich verarscht, das Viech hat mich komplett verarscht. Hat nur eine Edi gemacht. Jetzt bin ich am Arsch, jetzt will ich aus. Ja. Jetzt. Hast du das Viech? Keine Ahnung. Muss ich so öffnen. Hä? Erik, von wegen E, Alter. Mit E springe ich auf das Vieh rauf. Achso, ich dachte, du meinst das Inventar vom Lagerfeuer öffnest.
Ja, und wie kann ich jetzt das Inventar von dem Vieh öffnen? F. Okay. Ja, Alter, dein Drecksmaul kannst du halten. Bei E lösche ich das scheiß Feuer. Dann F, dann ist es F. Ja, da macht er gar nichts am Feuer. Ich guck gleich, wie ich das mache. Alter Junge. Hey. Ja, was? Bei mir steht es da, Alter. Ich muss mir die Scheiße nicht merken. Ich hab noch einen Parasaurus getötet. Ey, ich klopp gleich dieses Ding kaputt, Junge. Warte, ich bin auch gleich da. Hier, ich geh ran und drück F. Dann mach das auf. F. F, ja. Was gehst du da ran? Ich guck mir das an. Da, wo jetzt eh Feuerlösch steht, und dann drücke ich F. Wie sinnlos, mach ich doch auch. Dann macht er das auf. Macht er bei mir nicht. Ja, wäre ich ja hier Halt dauerhaft. mal E gedrückt. Dann hast du rechts Inventar öffnen. Genau das ist das Problem, habe ich nicht. Da hast du nur, was Abreißen, hast du denn Feuer da? löschen. Ja, und deaktiviere Autocraft, das war's. Ich kann auf dieses Feuer nicht zugreifen. Eigentümer, Tribe of Atsuruku. Ey, Alter, bestimmt Guck musst du mal, mir... kannst du jetzt reingucken? Ja? Nee? Ich hab dich... Kann ich nicht. Hä? Mit F nicht, ja? Geht nicht. Nein. Vielleicht muss ich das irgendwie in unseren Tribe-Einstellungen oder was machen. Ja, mach mal bitte. Ich hab dich schon zum Admin gemacht. Alter. Oder habe ich hier was umgestellt? Ey, Junge, Alter, ey. Nein, ich kann da nichts umstellen. Du hast es auch sogar platziert, ich habe nichts gemacht daran. Und du warst nur dran. Und trotzdem kann ich nicht drauf zugreifen. Mach mal jetzt nochmal ein neues Lagerfeuer dir. Ja, und dann? Und dann gucken wir, probieren, ob ich vielleicht ein zweites. Ist das sinnlos, Alter. Mach mal ein Lagerfeuer. Kann keins herstellen, braucht Steine. Muss Steine suchen. Ah. Gut, dass ich alle meine Ressourcen verschwende. Alter, ist ja krass, wie jetzt hier so ein Stein zerbröselt. Alter, er wird größer und kommt hoch. Sinnlos. Ja, war schon einen leichten Realitätsfaktor. Okay, pass auf. Ich stelle jetzt hier noch eins her. Ja, mach mal. Guck mal, hier kann ich die Sachen auf einmal so platzieren. Kann ich nicht drauf zugreifen. Ich schon. Aufheben, Lagerfeuer, deaktivieren oder abreißen. Boah, Alter, das ist komisch, ne? Das ist jetzt richtig scheiße. Müssen wir ja mal beim Namen nennen, wa? Jetzt verhungere ich wieder. Ah, warte mal! Geh mal jetzt, geht jetzt? Nee. Ich hab das vorher geändert. Dann haben wir jetzt zurückgeändert. Warte mal kurz. Guck mal ganz jetzt. Nö. Weißt du was? Ich schließe nochmal das Game und komm nochmal rein. Okay, probier's mal. Hallo? Ja, probierst du mal? Und jetzt kann ich endlich reingucken. Super. Okay, war nur ein komischer Bug. Ey, diese Games, die so verbuggt sind, regen mich so auf. Alter, Erik, guck mal, was der gesammelt hat. Was hat er denn gesammelt? Naja, alles. Bären ohne Ende. Wie viele Bären? Sehr viele Bären. Ich habe die gerade alle Nenn rausgenommen. die Anzahl. Ja, waren über 100er immer bei allen. Bei allen. Bei jedem einzelnen über 100 schon. Ja. Ich schwör vor das. Okay, das ist nicht schlecht. Ja. Wirklich? Narkobären hatte ich jetzt 89. Ja, siehste, und du hast geschworen, dass alles 100 ist. Ja, fast 100. Okay, Steve, ich weiß, also weißt du, was unser Ziel ist, ne? Was denn? Wir müssen unbedingt 2 Flugdinos haben, damit wir uns einen richtigen Basespot raussuchen können. Ja. Das ist unser Ziel gerade.
Und dann können wir uns schön da platzieren, wo richtig viel Eisen, Metall und so ist. Und dann machen wir richtig einfaches Leben.